Nika, ich glaub's, ich glaub das nicht. Was ist denn? Der pisst in den Bier, in die Biertruch hin. Ich glaub das nicht, der pisst in den Biertruch. Ich glaub, ich spür. Herr Rittiger. Der hat mir jetzt nie gepisst. Der hat mir jetzt nie gepisst. Herr Rittiger, passen Sie auf. Klären Sie das davon jetzt alleine. Der hat mir jetzt nie gepisst. Der hat mir jetzt nie gepisst. Alleine, weil wir haben damit jetzt nichts zu tun. Das platzt der Auftrag. Der hat mir gleich die Volksmusik.